Hey Dudes, hey Dudes, Hey Dudes! Hey, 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 hallo. Im Prinzip ist es jetzt so weit. Heute fangen wir eine neue Serie an. Wie ihr vielleicht wisst, Ende Saison wird der Marco Streller aufspielen. Er hat unzählige Goal geschossen. Für die Schweizer Nati, für den FCB, für Stuttgart, sogar für Thun, glaube ich, ein paar. Mal auf Wikipedia schauen. Ein paar Sekunden später. Er hat über 100 Goal für den FCB geschossen. Es ist ja auch egal, es geht darum, dass einer der wichtigsten Fußballspieler von der Super League seinen Rücktritt angekündigt hat. Der Rücktritt ist natürlich sehr schade, aber wir haben zum Glück eine Möglichkeit, um das Ganze richtig zu feiern und um ihm einen gebührenden Abschied zu geben. Und zwar wisst ihr wie? Boom! Das ist Marco Streller Superstar. Und zwar will ich den Champions Shield gewinnen. Mit einer Mannschaft, die am Anfang absolut scheiße ist und potenziell kann besser werden. Es hängt davon ab, wie gut dass ich spiele. Und wie machen wir das Ganze? Folgendermaßen: Wir spielen 20 Online-Einzelspiele. Okay? Aufpassen, ey. Pass doch auf, wenn ich etwas sage. Also, wir wollen nach diesen 20 Online-Einzelspielen in die Champions Shield eintreten. Das ist Sechzehntelfinal, Achtelfinal, Viertelfinal, Halbfinal, Final, das stimmt schon mal nicht. Das ist Achtel, Viertel, Halb, Final und natürlich ein Final. Wir fangen an mit einem Team, das komplett zufällig zusammengewürfelt ist. Es sind alle Bronze, bis auf den Marco. Der Marco ist der Schlüsselspieler, der Main Man. Der Typ, der alle muss retten muss. Zu den Regeln. Wenn ich gewinne, darf ich einen Spieler aufwerten. Wenn ich verliere, wird ein Spieler abgewertet. Wenn ich mit 3 Goal Vorsprung gewinne, bekomme ich eine Aufwertung. Das Gleiche, es gibt eine Aufwertung, wenn der Gegner Rage quittet und rausgeht. Wenn ich Rage quitte, und das kommt leider Gottes viel zu oft vor, dann bekomme ich eine Abwertung. Und wenn ich 3 Goal im Rückstand bin, also wenn ich mit 3 Goal Rückstand verliere, bekomme ich auch eine Abwertung. Jetzt, das Tollste am Ganzen ist, da der Marco ja unser Schlüsselspieler wird und um ihn soll sich alles drehen, gibt es, wenn man mit ihm spielt, 2 mögliche Bonusser. Bonusse, ja, auf alle Fälle ist das, wenn er Maschine ist, das heisst, er macht ein Goal, gibt es eine zusätzliche Aufwertung. Ich werde versuchen, mit ihm so viel Goal wie möglich zu schießen. Dann, wenn er einen Assist macht, bekomme ich auch eine zusätzliche Aufwertung. Und schlussendlich, falls ich es schaffe, wirklich kein Gegengol zu bekommen, bekomme ich auch eine zusätzliche Aufwertung. Er ist brutal getrainiert, wie eine Maschine, Traktor, Panzer. Auf alle Fälle, der Aufwertungsvorgang läuft so: zuerst Bronze, dann Silber, dann Gold und dann Inform oder Team of the Year. Es müssen dann auch nicht mehr Spieler aus der Super League sein. Wichtig ist einfach, der Marco, der bleibt als Einziger im Sturm. Jetzt interessiert euch natürlich sicher, wie unser Team aussieht. Das ist unser Team, so sieht es aus, komplett random. Natürlich, jetzt ehrlich gesagt nicht ganz das beste Team. Selbstverständlich vorne der Hauptmann, der Marco Streller, wie er lebt und lebt. Ja, es ist nicht so ein gutes Foto, aber es interessiert uns ja auch nicht. Dann weiter im Team haben wir den Ramirez vom FC Sion. Wir haben vom FC Thun der Frontino. In der Mitte der Bento von Luzern. Dann haben wir den Mangold vom FC Thun. Links im zentralen Mittelfeld defensiv haben wir den Hasler. Links außen in der Verteidigung haben wir dann vom FC St. Gallen der Lenjani. In der Mitte haben wir dann den Gülen von GC. Dann haben wir nochmal vom FC Vaduz den Kaufmann. Und rechts außen auch Vaduz. Auf alle Fälle der Untersee. Dann als Goalie vom FC Aarau haben wir den Joel Mall. Das Team hat eine Gesamtwertung von 61 und eine Chemie von 100. Auf der Bank habe ich einfach irgendwelche Bronzespieler genommen, weil das spielt ja keine Rolle. Wir werden sowieso nicht auswechseln. Das ist also das Team, mit dem starten wir. Es gibt einen Haufen Möglichkeiten zum Aufwertungen bekommen, ein paar Möglichkeiten zum Abwertungen bekommen. Und wir hoffen, dass wir nach diesen 20 Online-Einzelspielen ein gutes Team haben, um wirklich eine Chance haben, um den Champions Shield zu gewinnen, weil ich will den Pokal, ich will das schaffen mit dem Streller an vorderster Front. Wir schaffen das, bin ich fast davon überzeugt, wenn ich nicht scheiße spiele, aber da ich sowieso der allerbeste Spieler auf der ganzen Welt, im Universum und überhaupt bin, sollte es ja eigentlich kein Problem sein. Ich freue mich auf das Ganze. Wäre cool, wenn ihr das nächste Mal auch zuschaut, wenn es dann losgeht, wenn wir die ersten 2 Spiele machen und das Team mal raus auf den Rasen führen und schauen, wie gut dass sie wirklich sind. Bis zum nächsten Mal, danke fürs Zuschauen, bye bye. Dass es ist, dass wir die Legende sind, der Legendator. Geschlecht, männlich, gut. Weiss? Weil. Obwohl, nein, ich kann so vielleicht. Oliv. Hat er auch gesagt, oder? Haare! So, das ist ein Legendartor.